Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Mir müssen Feenstaub suchen für die Feenkönigin, wo noch nicht. Ja fuck, wir sind fast tot. Wo noch eine See wieder kann reinigen, wo noch uns hilft, dass der Zora-König wieder gesund wird, wo uns dann wiederum hilft. Aua, hör auf! Wo uns wiederum hilft, dass wir weiterkommen, weil dann kommen wir im Fisch rein, wo die letzte Essenz ist. Kopfverdecker nochmal. Ich hasse es. Fuck, falsches. So. Block, Kreis, Herzli, schade. Wir brauchen das Herz. Wir brauchen das Herz. Danke. Wir brauchen noch mehr Herzen. Gehen wir mal. Wir sind jetzt in der Vergangenheit wieder. Das heißt, wir könnten doch mal kurz da so mal schauen, uns. Auftauchen? Nicht so, hä? Komm schon, tauchen mal. Tauch auf? Kannst du nicht auftauchen? Bist du blöd? Tauch auf, los. Brav. Okay, wir brauchen Feenstaub. Ah nein, wir sind in der Gegenwart, what the fuck? Ah stimmt, ich bin jetzt. Ah, egal. Ja, so Dummheit und so. Okay, wir sind da. Da. Oh. Was hat's denn da rein? Was hat's denn da rein? Da so, komm, boom. Okay, geht mal schauen. Was ist das da? Ich weiß, dass ich die irgendwie noch mal auflupfen kann, aber im Moment noch nicht. Jetzt zu schwer. Muss ich halt warten. Das finde ich schlecht. Das finde ich ganz schlecht. Kann ich die verschieben? Nein, kann ich nicht. Fuck. Okay, dann warten wir halt. Wahrscheinlich bekommen wir das sogar im Fisch. Das würde mich nicht wundern. Aber ich weiß, wo man Feenstaub herbekommen könnte. Vielleicht. Ah, wir haben noch einen Ring bekommen. Wo wir ja sowieso, keine Ahnung, nicht so viel schätzen lohnen. Kann man hier nicht abtauchen? Ah, das liegt wahrscheinlich. Pff. Lol, ich kann da nicht. Wieso kann ich da nicht auftauchen? Können wir da mal erzählen? Kann ich da auftauchen? Vielleicht sollte ich mich einfach zurückporten. Schauen wir doch zuerst mal auf die Karte. Wo sind wir? Wir sind da. Was ist das da? Ah, das ist dieses Portal. Okay, das ist doch hier haben wir noch eine Kunde. Was ist denn das? Da haben wir einen Baum. Da haben wir nichts. Können wir da überhaupt an? Also wir kommen sicher an, wenn wir so die See befreit haben vom dreckigen Schleim, der da überall rumwabbelt. Wir gehen mal rauf und portet uns zum anderen See, weil wir kennen ja drei Feen in einem gewissen Wald. Und wenn wir in der... Ich habe schon wieder den Timer vergessen. Egal. Wenn wir in den Wald gehen, dann tun ich jetzt irgendwie so 10 Minuten oder so. Wenn wir in den Wald gächtet, wo wir... Aber da hat's doch. Neuauswahl, Abbruch. Okay, wir werden zuerst mal kurz in die Vergangenheit. Und dann wieder anders und so. So, und jetzt sind wir immer noch fast am Krepieren. Egal. Also in der Vergangenheit sind wir schon mal dort gewesen, in der Zukunft auch nicht. Okay, gehen wir da hin zum... Nein, Abbruch. Nein! Oh Gott. Ich muss... B, B, B. Ich muss schauen, welche Taste A ist da. Dekuwald. Gut. Füllen wir zuerst mal unseren Arcanum-Kernvorrat auf. Flup. Und dann gehen wir zu der Aua. Könntet ihr nicht einmal aufhören? Bitte. Also wirklich. Das geht doch jetzt nicht. Wir machen mit dem. Kann ich den von weitem so. Nicht so, hä? Mach ich es halt so. Ist das eine gescheite Idee? Ja. Tot! Awesome! Ah, laufe, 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 töte, laufe und Herzli. Aber es piept immer noch. Ich hasse das Wort. Hört auf mich mit die Zeug beschmeißen. Finde ich ganz ungemein. Finde ich ungemein, ungemein. Wir können da drüber kommen. Wo ist unsere Feder? Da. Boing. Sind denn die komischen Feen nur in der Gegenwart? Okay. Flug. Und wir porten uns, wenn wir fällt keine andere Fee ein, muss ich ehrlich sagen. Also, so, ja. Wir kennen keine andere Fee. Doch, wir kennen die Fee! Wir kennen den Tingle, Ding, Bums. Der hat sicher Feenstaub. Hey du. Vielleicht führe ich euch mal wieder in die Irre. Ja, ich glaube, da kommen wir nicht so ganz weiter. Aber ich weiß, wo wir. Okay. Geistesblitz und so. Wo ist der schon? Der ist doch da irgendwo in der Nähe gewesen. Neujahrswald. Ja, ich will da hin. Ja, ich will da hin. Mann, wo eine B-Taste. Gut. Wir tun jetzt zuerst mal schauen, ob wir da noch irgendwas an Herzli bekommen. Nein, kann man nicht. Super. Dann gehen wir runter und da rüber und da einen wieder rauf. Und dann gehen wir da rein und da kommen wir nicht weiter. Oder vielleicht schon. Wir brauchen einmal das und einmal das. Hey, wir haben fast vor allen Kernen haben wir ausreichend. Okay, das ist nicht so ganz gut gewesen. Vielleicht so. Nein, vielleicht so. Nicht ganz. Yes! So, und jetzt kommen wir endlich da rauf, ohne Hilfe vom Ricky. Und du hast doch sicher ein Ding für uns. So, hey. Was ist das? Sehen Sie nur, all die Arcanumkerne, die Sie gesammelt haben. Tingle, die Fee, kann dafür sorgen, dass Ihr Beutel mehr Kerne hält. Darf ich? Ja, klar. Sehr gut, dann wird Tingle seine Magie nutzen. Schließen Sie Ihre Augen. Tingle, Tingle, Kululimpa! Nun kannst du mehr Kerne im Saatbeutel aufbewahren. Super, danke, aber ich will eigentlich Feestab. Kommen Sie wieder. Tingle ist allzeit bereit. Tingle, Tingle, Kululimpa! Diese magischen Worte hat Tingle für sich selbst ersonnen. Stehlen Sie sie nicht! Okay, ich habe mich geirrt. Du kannst uns in dem Fall keinen Feenstab geben. Schade. Was ist denn da in der Vergangenheit eigentlich? Also, nochmal so aus Neugier. Das interessiert mich jetzt gerade. Vergangenheit! Wuhu! Du, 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 du. Ah, das ist da. Lol. Und dieses Floß. Woher bekommen wir Feenstaub? Wenn wir mal zum. Okay, wir haben immerhin so, da so. Und ich brauche schnell. Oh, geil! Er hat uns sogar den Beutel aufgefüllt. Und eine Ponk. Lass doch so eine coole Flasche kriegen. Du Flasche. Okay. Da, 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 da. Und tada. Uff, du mieser Kleiner. Das merke ich mir. Ja, merkst du dir das? Ich hätte ein paar Herzchen können brauchen, du Dummi. Dumminus, du. Ah, so, da jetzt nichts. Können wir nicht einmal ein paar Herzchen kriegen lassen? Okay, wir laufen mal schneller so. Die Gang nochmal. Marco Baum, wir brauchen Feenstaub. Hi, Marco Baum. Die südliche See ist verschmutzt. Wie schrecklich. Geh und kümmere dich darum. Oh! Brauch noch scheiß Feenstaub. Oder ein Schlüssel. Moment, ich weiß, wer der Schlüssel hat. Ich muss den irgendwie gesund bekommen. Ich brauche eine Hex. Wo ist die Hex? Die Hex ist dort hinten. Gehen wir zu der Hex. Vielleicht kann sie uns ja so halt und überhaupt. Das ist mein letzter Anhaltspunkt. Wenn das nicht funktioniert, wo ist jetzt eigentlich schon wieder runter, oder? Gehen wir die Karte anschauen. Karte! Wir müssen. Wo ist der Jolfriedhof? Der ist doch irgendwo da gewesen, nicht? Oder was zum? Hä? Ist der der Gegenwart? Quasi. Geh mal Gegenwart. Hauptsache, die Fee ist. Also Moment, Hauptsache, die Hex ist in allen Zeiten. Kann die Hex auch durch die Zeiten reisen? Oh mein Gott! Das ist ja die krasseste Erkenntnis, die ich die, seit ich Zelda spiele, je gehabt habe. Die Hex kann durch die Zeit reisen. Oh mein Gott. Es ist so. Ja, es ist halt. Wieso habe ich. Ah, sie hat ja den Cloud 5, ja genau. Da kommen wir mal sowieso nicht weiter. Hex, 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 da oben irgendwo. Glaube jedenfalls. Falls ich mich nicht irre. Ja, da. Dup, dup, dup. Und da ist sie. Ja, gut. Ich bin die große Hexe Siru und dies ist mein Fläschchenjob. Bring her, was du wünschst. Ja. 300 haben wir knapp. Magische Flasche. Macht 300 Rubine pro Stück. Okay. Das ist Hiruks Zaubertinktur. Sehr praktisch, wenn deine Herzleiste erschöpft ist. Du hältst eine Magieflasche. Sie hilft dir, eine Blablabla aufzufüllen. Ja, ich würde gerne meine Rubine wieder auffüllen, um ehrlich zu sein, aber. Wir sollten jetzt schauen, dass wir nicht krepieren. Kommen wir von da aus schon Richtung Zoradorf? Bitte sag ja. Ja. Super! Und wenn das nicht die Zauberflasche ist, wo der meint, dann ja. Aber vielleicht müssten wir in die Vergangenheit, weil wegen, ja, Tod und so. Also der König ist ja tot und so. Und wir sollten den retten und so. Und drum und so. Gut, können wir auf. Ich habe immer Angst, dass wir den streifen, weil unsere Hitbox ja so klein ist. Ah, König, bitte sag mir, dass das die richtige Zaubertinktur ist. Diese Schmerzen, meine Hände, bla bla, Tragödie, Generation ausgelöst. Gibt's ihm. Ah, yes! Die Magieflasche! Ja, klar, ich habe das für 300 Rubin gekauft. Hoffentlich gibst du mir dafür was Gutes. Das ist eine Magieflasche. Hm, das ist mir nicht geheuer. Doch wenn ich sterben muss, kann es kaum noch schaden. Gluck, gluck, gluck. Ah. Pfui, schmeckt zum Kotzen. Doch es wirkt. Das blaue Blut ist gerettet. Wer bist du? Nun, vielen Dank, Kuma. Das verschmutzte Wasser, das von Osten her strömt, muss mich krank gemacht haben. Ich werde dich nie vergessen. Was ist dein Anliegen, Kuma? Wie? Ein großer Fisch? Du meinst wohl Jabu Jabu? Doch Jabu Jabu ist der Behüter von uns Zoras. Ihn als Fisch zu bezeichnen, ist beleidigend. Hüte deine Zunge. Okay, ja. Ja, du hast doch einen Schlüssel, nicht? Aber vielleicht muss ich wieder in die Zukunft. Und dann gibst du mir den Schlüssel, weil ich der Junge bin, der durch die Zeit reist. Und wisst ihr was? Da machen wir nächstes Mal. Also so. Nein. Also wir gehen jetzt noch kurz in die Zukunft. Und in der Zukunft von der nächsten Folge tun wir dann mit dem König wieder reden. Und wir sehen uns nächstes Mal wieder. Tschüss!